China und Russland wirken nach außen wie strategische Partner gegen den Westen. Heute wollen wir mal einen Blick auf die neue Berichterstattung werfen und damit gleichzeitig auch ein neues Format in unserem Podcast mit einbringen, nämlich die Analyse aktueller Berichterstattungen. Die Titelstory, die wir uns heute ansehen werden, zeigt, es steckt offenbar eine viel tiefere militärische Zusammenarbeit zwischen China und Russland bis hin zu geheimen Treffen und gemeinsamer Rüstungsentwicklung. Und heute geht es darum, wie eng diese Achse wirklich ist, warum sie für Europa relevant ist und was das über die neue geopolitische Lage verrät. Und damit herzlich willkommen zurück zu unserem Podcast Geopolitik und Märkte. Mein Name ist Amadeus Quist und ich moderiere in diesem Podcast wie gehabt die Diskussion unserer beiden Experten und begrüße damit zunächst einmal Sebastian van Brevoort. Ja, guten Tag zusammen. Sebastian van Brevoort vom Zentrum für Geoinformationswesen der Bundeswehr. Ja, und mein Name ist Werner Halfer. Ich bin Professor für internationale Wirtschaft, Weltwirtschaftsgeografie und Wirtschaftspolitik. Ja, vielen Dank und hallo an euch beide. Sebastian, magst du vielleicht einmal die interessante Titelstory kurz vorstellen, über die wir heute etwas sprechen wollen und die wir auch einordnen möchten? Ja, also wir haben uns ja jetzt, möchten die Gelegenheit auch nutzen, hier und da mal aktuelle Berichterstattung aufzugreifen und darüber hier ein bisschen zu diskutieren und selber einzuordnen. Und der Spiegel hat in der nicht aktuellen Titelstory, sondern die Woche davor halt darüber berichtet, dass halt der Austausch zwischen den Russland und China deutlich enger ist als das, was bisher bekannt war, und dass das halt auch ja, in die technologische Richtung geht, die Abstimmungen viel weiter sind. Und das veranlasst uns halt eben dazu, dann halt da mal einen Blick drauf zu werfen, zu sagen, okay, was ist davon wirklich neu, was überrascht uns, was ist relevant und was ist dann halt eben, welche Schlüsse muss vielleicht der Westen, wenn man so will, daraus ziehen? Ja, vielleicht beginnen wir zunächst einmal damit, uns mal anzusehen, wie denn überhaupt das Verhältnis ist zwischen Russland und China. Wir hatten dazu schon einige historische Exkurse gemacht in früheren Folgen, aber wie ist das Ganze eben genau in diesem Bereich militärisch und geopolitisch so zu verorten, Sebastian? Ja, genau. Also in den letzten Folgen haben wir da ja auch schon verschiedentlich drüber geredet. So, und das halt eben, zwar wird immer im Moment halt diese Partnerschaft oder Freundschaft immer wieder sehr, sehr stark betont, aber historisch betrachtet war das gar nicht immer so. Also im Kalten Krieg war das durchaus, haben die sich durchaus gegenübergestanden, auch in dem Sinne, als dass sie sagen, ja, wir verfolgen einfach eine andere Ideologie sozusagen, auch wenn beide den Kommunismus quasi fördern wollten, aber trotzdem war das halt irgendwo anders, eine andere Ausprägung. Und da gab es dann ja auch, wie auch angesprochen, halt eben diese Konflikte am Usuri-Fluss in den 60er Jahren. Und deswegen hat sich dieses Verhältnis halt zwischen Russland und China, das wir heute kennen, war in der Vergangenheit nicht immer so. Aber es ist halt auch festzustellen, so, das ist halt keine klassische Allianz, also so wie die NATO. Das ist ja ganz klar formalisiert, eine Organisation, wo man sagt, okay, das ist eine richtige Allianz. Also wir reden hier eher von einer engen strategischen Partnerschaft zwischen diesen beiden Ländern und mit dem gemeinsamen Interesse gegen den Westen. So, das ist halt ganz fundamental. Und das hast du auch schon erwähnt, halt die zunehmende militärische und technologische Verflechtung. Das ist halt eben so dieses ganz Wichtige daran. Das Interessante ist ja dabei, wenn wir uns das Verhältnis der beiden Länder ansehen, in der Vergangenheit hat man eigentlich relativ häufig davon gesprochen, dass es ein sehr asymmetrisches Verhältnis ist. Ist das denn bis heute so und ist das auch in diesem militärischen Bereich so? Werner, wie würdest du das analysieren aus der Vergangenheit heraus bis in die Gegenwart? Sind das gleichberechtigte Partner, die gleich aufstehen? Nein, also klares Nein. Und zwar muss man sagen, heute komplett umgekehrt zu der Situation des Kalten Krieges. Im Kalten Krieg war Russland die führende technologische Macht und auch, weil industrialisiert, damals in Sowjetzeiten eben auch die wirtschaftliche Macht. Und China hat das alles letztendlich nicht anzubieten gehabt. Und das ändert sich eben im Laufe der 1990er Jahre vor allen Dingen,
Zwar haben wir die Situation in Russland, dass eben eine völlig neue wirtschaftliche und politische Ausrichtung stattfindet, aber man kommt ja in den ersten 10 Jahren nicht besonders weit in der neuen Entwicklung und gleichzeitig steigt China immer mehr auf und damit verbunden auch der Machtanspruch, der militärische Anspruch. Wir wissen ja schon, haben schon gehört, dass Länder, die sich wirtschaftlich entwickeln, versuchen, das Erreichte halt militärisch auch abzusichern, sodass wir heute davon ausgehen müssen, das sind zwei völlig ungleiche Partner. Einer sehr stark, das ist die Volksrepublik China, und ein Land, das eigentlich, man könnte sagen, sowohl ökonomisch als auch militärisch in großen Teilen abhängig ist von anderen Ländern. Ich bringe es mal auf einen Punkt, wenn China keine Unterstützung in diesem Krieg bringen würde, zwischen Russland und der Ukraine, wäre der Krieg längst vorbei, weil Russland das einfach gar nicht finanziell anders mehr stemmen könnte und auch technologisch nicht. Da bin ich mir ganz sicher. Nun ist ja auch die Frage, was ist denn das Brisante an den neuesten Erkenntnissen aus dieser Titelstory heraus? Es ist kein Geheimnis, dass natürlich die beiden Länder die Nähe zueinander suchen, gegenseitig quasi sich da die Partnerschaft ausloben. Was ist das Brisante an den aktuellen Entwicklungen, Sebastian? Oder? Ja, genau, also wenn diese Zusammenarbeit und die Nähe, die überrascht uns ja nicht. So, nur jetzt eben aus dieser Berichterstattung, so, die übrigens nicht nur der Spiegel, sondern halt auch das russische Investigativmedium The Insider und die französische Tageszeitung Le Monde gemacht haben, ist halt so, dass es eben diese Zusammenarbeit darüber hinausgeht und es eben um sensible Militärtechnik geht. Und das ist halt, also da Russland und China tauschen sich nicht nur über irgendwelche Kalaschnikows aus und Helme, sondern über wirklich Hochtechnologie, die enorm wichtig ist für die Kriegsführung. Und was halt auch interessant ist, so was Russland halt in der Vergangenheit dann eben nicht gemacht hat. So, also gerade wenn es halt irgendwie um Raketentechnik ging und so weiter. Also da war die Bereitschaft, diese halt eben da in dieser Hinsicht Informationen zu teilen, vielleicht auch weiterzuentwickeln, so war die Bereitschaft nicht sehr ausgeprägt. So, das hat sich jetzt geändert. Das zeigt aber auch das, was Werner gerade gesagt hat, ist so, dass sich einfach das Machtverhältnis zwischen diesen beiden Staaten grundsätzlich verändert hat. So, also deswegen China ist viel, viel mächtiger geworden und deswegen beeinflusst das natürlich dann auch eben die Kooperation in militärischer Hinsicht. So, und was daran halt brisant ist, fragst du so, und das ist halt eben so, jetzt könnte man sagen, ja gut, das sind halt zwei Staaten, die auf die eine oder andere Weise kooperieren, aber es betrifft halt die Sicherheit Europas und der NATO und geht ja eben auch über den Ukraine-Konflikt hinaus. So, weil das müssen wir in unserem strategischen Denken halt dann berücksichtigen und können das nicht ausblenden und sagen, ja okay, und dann wenden wir uns halt China in einer anderen Weltregion zu und betrachten das dann ohne dieses Wissen, das wir jetzt halt da haben. Deswegen denke ich, ist das halt wirklich sehr wichtig, dass wir aus diesen Erkenntnissen auch die richtigen Schlüsse ziehen. Und man hat eine wunde Stelle gefunden. Letztendlich zeigt der Bericht auch, wo wo das System halt verwundbar ist, nämlich offensichtlich bei der Kommunikation, nicht? Die Abhängigkeit von den Satelliten, die wir hier vorgeführt bekommen, die Elon Musk halt mit seiner Firma zur Verfügung gestellt hat, die Kommunikationsinfrastruktur. Wenn die wegbricht, können Russland und China im Moment nicht viel machen. Da will man dann stärker zusammenarbeiten, um natürlich auch neu zu entwickelnde Raketen und Raketenabwehrsysteme auch besser steuern zu können. Also das ist eine große Herausforderung, ganz offensichtlich. Und nochmal auf die Frage zu kommen, ob das überraschend ist. Also mich überrascht das überhaupt nicht. Jetzt haben wir es mal schwarz auf weiß oder wir wissen ein bisschen mehr darüber, aber letztendlich ist seit Jahren bekannt, dass hier letztendlich eine Zusammenarbeit stärker sein muss, ob formalisiert oder nicht formalisiert. Das ist kaum anders denkbar gewesen. Wir können davon ausgehen, dass ungefähr seit Beginn der 2000er Jahre so eine Kooperation bestehen muss. Formal haben China und Russland die kriegerischen Probleme, die sie hatten in den 1969er Jahren, also die Situation am Amur beziehungsweise im Nebenfluss, den Ussuri, ja erst 2008, 2009 offiziell beendet. Das ist aber letztendlich das Ergebnis eines Vorlaufs, dass da offensichtlich erkannt wurde, wir sind jetzt im Kampf gegen den Westen, im Kampf gegen Europa, Amerika und vor allen Dingen aus chinesischer Sicht im Kampf gegen den Einfluss in der südchinesischen Meerregion
offensichtlich in der Situation, dass wir es uns leisten können, unsere Zusammenarbeit auch zu intensivieren. Und am Ende wird es irgendwann bekannt werden, aber es ist eigentlich für die Fachkreise nichts Neues. Ja, erstmal gut, dass du eben die Starlink-Technologie angesprochen hast, weil das wird in dem Artikel natürlich auch betont. Also da die russische und chinesische Seite erkennen halt an, okay, das ist ein enormer Vorteil auf dem Gefechtsfeld, sodass die Ukrainer Starlink nutzen können und dass halt Elon Musk dazu in der Lage ist, diese Satelliten ins All zu schicken. So, allerdings, so muss man das ja jetzt auch mal aus deutscher und europäischer Sicht auch mal kritisch hinterfragen, so, weil wenn die Abhängigkeit nicht nur einem Staat gegenüber, sondern einem Privatunternehmen so groß ist, so dass man sagt, okay, das ist für unsere Kriegsführung so zentral, da machen wir uns halt, ne, und auf diese Technik so angewiesen sind, da muss man dann natürlich jetzt sagen, okay, wie können wir uns davon weniger abhängig machen? Das ist natürlich eine strategische Frage und die wirft noch ganz andere Probleme auf sich und ich meine, wir befinden uns sowieso in einem Wandel und und versuchen unabhängiger zu werden. Aber das ist ein Feld, so, das auch riesig ist und vor dem in Deutschland und Europa vor enormen Herausforderungen steht. Ja, vielleicht auch da nochmal ein Punkt von meiner Seite. Man muss die Interessenssituation dieser Zusammenarbeit nochmal klar machen. Russland möchte vor allen Dingen seine Bedeutung als Global Player in Europa wieder deutlich machen. Der Zusammenbruch der Sowjetunion ist vor allen Dingen für Russland nicht nur der Gesichtsverlust gegenüber den USA gewesen, das ganz sicher, aber es zeigt eben die strukturelle Schwäche innerhalb Europas und da gibt es jetzt die EU und die arbeitet nicht richtig zusammen zwar, aber das wird offensichtlich mehr, jetzt auch im militärischen Bereich. Sie verfolgt Werte, die in Russland nicht geteilt werden. Das ist letztendlich der Gegner aus Sicht dieser Regierung. Wir wissen natürlich nicht, wie groß der Rückhalt ist in der Gesellschaft. Haben wir schon mal drüber gesprochen. Und aus der chinesischen Perspektive ist es eben die Situation, man hat die USA als strategischen Gegner. Man ist zwar ökonomisch voneinander abhängig, also was die Lieferbeziehungen angeht, was die wechselseitigen Direktinvestitionen angeht, was die Verschuldung angeht. Man kann eigentlich gar nicht so richtig ohne dass man eben zusammenarbeitet. Aber die Chinesen möchten gerne in ihrem Umland, im maritimen Umfeld, wie wir das genannt haben, die Amerikaner dort loswerden. Und dafür ist der erste wichtige Schritt eben, dass der Gedanke von Greater China umgesetzt wird. Und dazu gehört eigentlich aus chinesischer Sicht Taiwan muss wieder aus chinesischer Sicht zurück zur Volksrepublik China, obwohl es kein Zurück ist, weil das ja nie dazugehört hat. Aber man hat durch diese Zusammenarbeit eine Möglichkeit, unabhängiger zu agieren. Man kann den Westen stärker auf den Konflikt der Ukraine lenken. Man kann seine Interessen im südchinesischen Meer und auch in Taiwanstraße viel leichter verfolgen. Man ist letztendlich in der Lage, etwas abseits des allgemeinen Weltgeschehens zu agieren und dann bei Gelegenheit eben möglicherweise zuzuschlagen, ob das im Krieg oder in einer freundlichen Übernahme sein wird, freundlich in Anführungszeichen, das wird man sehen. Ja, nee, das ist gut, dass du das ansprichst. Ich meine, wir haben ja auch in unseren Folgen über den Indo-Pazifik, die ich an dieser Stelle sehr herzlich empfehlen möchte, auch darüber geredet. Und in dem Artikel wird natürlich auch beschrieben, dass Russland und China das Gefühl haben, sich zwar an unterschiedlichen Orten der Welt, aber von den USA und Europa umzingelt zu fühlen. Und jetzt finde ich, wäre es halt irgendwo auch ein bisschen vermessen, wenn man dieses Gefühl oder dieses Sicherheitsbedürfnis einfach so abtun würde. So, ich meine, wir haben da in der Folge über den Indo-Pazifik durchaus drüber geredet, so, und dass es legitime chinesische Sicherheitsinteressen gibt. So, wie die durchzusetzen sind, das ist halt eine andere Frage. Oder ob man die vielleicht auch durch Kooperation auflösen kann, wäre ja auch möglich, aber wie von dir angesprochen, eben im südchinesischen Meer, eben diese Kontrolle über die erste Inselkette, das ist den Chinesen ein großes Anliegen und das verbindet sie halt auch mit Russland, dieses Gefühl von, okay, da ist eine reale Bedrohung. Also das, denke ich, ist der Vollständigkeit halber sollte das auch erwähnt werden. Das mal zusammenzufassen, was haben denn beide Staaten letztendlich von dieser Kooperation jeweils? Ja, also Russland profitiert halt eben, ne, auf unterschiedliche Weise, haben wir jetzt auch versucht darzustellen. Stellt sich halt die Frage, ja, inwiefern profitiert China davon?
Und ganz offensichtlich so hat China ja ihre Streitkräfte enorm ausgebaut, enorm viel investiert. Allerdings, was den Chinesen natürlich gänzlich fehlt, sind praktische Erfahrungen oder Kampferfahrungen. Und da in dieser Hinsicht so lernt jetzt auch China eben von den Erfahrungen, die Russland in den vergangenen Jahren gemacht hat. So, und ich denke, das ist ein wesentlicher Punkt, der dann halt eben auch im chinesischen Interesse ist, so, um da dann vielleicht dann auch für die Zukunft eigene Schlüsse selber rausziehen zu können. Die spannende Frage lautet ja auch, was bedeutet das eigentlich am Ende des Tages für Europa und auch die NATO? Welche Gefahr könnte daraus entstehen? Werner, du hast jetzt gerade auch über die Europäische Union einmal gesprochen, die ihre Ambitionen, sich militärisch aufzurüsten, in Form von Sicherheitspolitik ja auch sehr hochgefahren hat. Ja, ich glaube, wir dürfen den Fokus nicht nur auf Russland, weil es geografisch näher zu uns liegt, legen. Diese Gefahr, diese Problematik, die potenzielle Kriegsgefahr, die sehen wir natürlich, können wir jeden Tag in den Medien auch Berichte von mitnehmen. Aber China ist durchaus interessiert, in Europa Einfluss zu nehmen. Es sagte mal vor gar nicht allzu langer Zeit ein Geheimdienstmitarbeiter, Russland ist der Sturm und China ist der Klimawandel. Das bringt zum Ausdruck das Interesse, das China auch an Europa hat. Nicht nur als Absatzmarkt, als Technologiequelle, das immer noch ist, sollte man eigentlich gar nicht glauben, aber trotzdem bedient man sich gerne westlicher Technologien, möchte die auch gerne abzapfen. Aber vor allen Dingen auch ist das ein Systemrivale, weil man ja immer noch verbündet ist mit den USA. Deswegen hat man natürlich da auch China halt im Fokus. Und Industriespionage ist ein großes Thema in Europa von Seiten der Chinesen, wenn das stimmt, was die Geheimdienste uns sagen. Bei den Russen ist es eben so, dass sie halt offensichtlich sich vorbereiten wollen, dass im Ernstfall sie durchaus in der Lage sind, das geopolitische Gefüge in Europa zu verändern. Ob das militärisch stattfinden wird oder nicht, das wissen wir nicht. Aber immer dann, wenn natürlich Aufrüstung stattfindet, und das tut es jetzt auf beiden Seiten, wächst natürlich die Militärgefahr, die Gefahr einer Auseinandersetzung. Und Russland agiert viel stärker über Medien, über die Beeinflussung der Menschen, soziale Medien, viel stärker mit Anschlägen auf die Infrastruktur und gleichzeitig auch noch der Beeinflussung politischer Kräfte. Wir müssen nun mal an die extremen Parteien in Europa denken, auf dem rechten und linken Spektrum, die alle sehr russlandnah sind. Und das sind sie natürlich nicht so ohne weiteres, sondern weil sie offensichtlich Unterstützung bekommen in irgendeiner Form und sich auch etwas davon versprechen. Das ist die Herausforderung und letztendlich kann man nur in einem darauf antworten. Europa muss, und wir haben es bei vergangenen Folgen auch schon mal gesagt, Europa muss zusammenarbeiten. Europa muss sich auf die eigenen Stärken konzentrieren, ökonomisch, im politischen Zusammenhalt, Weiterentwicklung der Europäischen Union, Weiterentwicklung des Euroraumes und natürlich auch im militärischen Bereich. Im Moment sehen wir halt gerade im militärischen, dass da wieder so ein Durchgewurstel von allerlei nationalen Interessen stattfindet und das darf nicht passieren. Wir müssen hier klare Kante zeigen, wenn wir diese Gefahr, die von beiden Seiten für Europa besteht, letztendlich abwehren wollen. Ja, klare Kante zeigen, aber auch einfach im Sinne von, wir sind ein Akteur, der unabhängig ist und der selber sein Schicksal in die Hand nehmen kann, weil das ist ja im Moment halt gar nicht der Fall. Aber ich möchte da auch ganz gerne nochmal kurz drauf eingehen. Und zwar grundsätzlich zeigt halt diese Gemengelage, über die wir heute gesprochen haben, so dass einfach der Druck auf die westliche Sicherheitsarchitektur insgesamt enorm zugenommen hat. So die autoritären Staaten sich besser koordinieren und das weit halt eben über diese Situation in der Ukraine herausgeht, sondern man kann halt sagen, so diese liberale Weltordnung, wie wir sie halt kannten, in der wir Jahrzehnte gelebt haben, so die erodiert immer mehr. Und das zeigt sich ganz konkret eben an solchen Dingen, über die wir heute gesprochen haben. Von innen und von außen, nicht? Erodiert die, ne? Ja. Absolut, absolut. Also, ne, und da müssen halt eben die westlichen Staaten, wie du es gerade gesagt hast, irgendwie drauf reagieren. Und das ist eben die Herausforderung.
Ich denke, das ist doch ein relativ gutes Schlusswort. Wir sind damit auch am Ende der heutigen Folge angelangt und wollten auch bewusst dieses alternative neue Format einmal etwas kürzer halten. Wenn euch ein solches Format gefallen hat und ihr in Zukunft Lust habt, mehr von solchen Sachen zu erfahren, hinterlasst gerne einen Kommentar und einen Like. Wenn ihr es noch nicht getan habt, abonniert unseren Kanal. Und damit verabschiedet sich Amadeus Gwist. Sebastian von Brefort und Werner Halfer. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Tschüss.